Willkommen zu dieser technischen Anleitung zum Dyson V10. Wir sind Kelatos Informática, Spezialisten für technische Reparaturen. Wir holen dein Gerät direkt bei dir zu Hause ab, führen eine kostenlose Diagnose durch und schicken dir einen Kostenvoranschlag, bevor wir reparieren. Keine Anrufe, keine Fahrten. Wir befinden uns in der Calle Joaquín María López 26, Madrid. Bequem, transparent und professionell. Link in der Beschreibung. Wenn dein Dyson V10 ein furchtbares Geräusch macht und nicht mehr richtig saugt, könnte das ein Anzeichen für einen defekten Motor sein. Dieses Problem entsteht oft durch Verschmutzungen oder Abnutzung der Teile. Wenn du es nicht rechtzeitig reparierst, kann es zu weiteren Schäden führen und letztendlich die gesamte Leistung deines Gerätes beeinträchtigen. Für diese Reparatur benötigst du einen Kreuzschlitzschraubendreher, einen Torx-Schraubendreher, etwas WD-40, ein Mikrofasertuch und vielleicht eine Pinzette, um kleine Teile sicher zu handhaben. Zuerst musst du sicherstellen, dass das Gerät vom Stromnetz getrennt ist. Beginne damit, die Rückseite des Dyson V10 zu öffnen, indem du die entsprechenden Schrauben mit dem Kreuzschlitzschraubendreher entfernst. Achte darauf, dass du die Schrauben an einem sicheren Ort aufbewahrst. Sobald die Rückseite entfernt ist, kannst du den Motor erreichen. Der Motor befindet sich in der Mitte des Gerätes und kann leicht durch die Torx-Schrauben, die ihn halten, lokalisiert werden. Löse diese Schrauben vorsichtig, um den Motor zu entnehmen. Sei dabei vorsichtig, um keine anderen Komponenten zu beschädigen. Du kannst auch ein wenig WD-40 auf die Verbindungen sprühen, um das Entfernen zu erleichtern. Wenn dir das an dieser Stelle zu kompliziert wird, denk daran, dass wir bei Kelatos dein Gerät zu Hause abholen und es dir repariert zurückschicken. Nach dem Entfernen des alten Motors setze den neuen Motor ein, indem du ihn in die vorgesehene Halterung drückst und die Schrauben wieder anziehst. Achte darauf, dass du nicht zu fest anziehst, um das Material nicht zu beschädigen. Überprüfe alle Kabelverbindungen und stelle sicher, dass alles korrekt angeschlossen ist. Schließe die Rückseite des Gerätes wieder an und ziehe die Schrauben fest. Um sicherzustellen, dass die Reparatur erfolgreich war, teste den Dyson V10, bevor du ihn wieder in Betrieb nimmst. Wenn du regelmäßig die Filter reinigst und den Motor wartest, kannst du solche Probleme in Zukunft vermeiden. Halte die Lüftungsöffnungen sauber und achte darauf, dass keine Fremdkörper in das Gerät gelangen. Wenn du kein Risiko eingehen willst, bei Kelatos holen wir dein Gerät ab, reparieren es und liefern es dir nach Hause, in der ganzen Schweiz. Link in der Beschreibung.